Hallo Leute, heute habe ich den Marshall Bromley 450 und ich werde euch den kompletten Soundtest dieses Lautsprechers zeigen. Dieser Lautsprecher steht auf dem Boden, ist per Bluetooth verbunden und das Netzkabel ist nicht eingesteckt. Das ist also die beste Qualität, die ich mit meiner Apple Music bekommen kann. Also legen wir los. Oh, und ein kleiner Hinweis. Ich werde zwischendurch mit den Höhen und Bässen spielen, damit ihr den Unterschied spüren könnt. Wie eine verloren gegangene, gebrochene Seele. In einem einsamen Wunderland, in dem es keine schützenden Engel mehr gibt. Genauso fühle ich mich jedes Mal, wenn der kalte Spiegel mir plötzlich einen völlig Fremden zeigt. Ja, das ist ein seltsames Gefühl. Und ich weiß, es sind nur winzige, zerbrochene Fragmente einer Welt, in der deine schmerzliche Abwesenheit das Einzige ist, was mir in meiner Einsamkeit zu sehen bleibt. Bitte bring mich zurück auf diesen einen Planeten. Den Planeten, auf dem du und ich noch füreinander bestimmt waren. Denn ich bin zutiefst unvollständig und verloren, wenn du nicht direkt hier an meiner Seite bist und meine Hand hältst. Wenn du am Morgen nicht direkt hier neben mir aufwachst, ja, dann fühle ich mich einfach vollkommen unvollständig und leer. Ich brauche dich unbedingt heute Nacht hier bei mir, um diese kalten, leeren Laken endlich wieder mit lebendiger Farbe und Leben zu füllen. Denn ohne dich bin ich einfach unvollständig. Ja, ich bin so unvollständig. Ja, das bin ich wirklich. Denn ich bin unvollständig ohne deine Nähe. Ich brauche dich ganz dringend heute Nacht hier an meiner Seite, um diese einsamen, leeren Laken mit Wärme und Farbe zu füllen. Denn ich bin so unvollständig, wenn du nicht da bist. Ich fühle mich verloren und allein in dieser Dunkelheit. Ich sehne mich nach deiner Gegenwart, nach deinem Atem auf meiner Haut, denn ohne dich fehlt mir einfach alles. Ich brauche dich heute Nacht hier, um die Leere in meinem Herzen zu vertreiben und diese farblosen Lagen wieder zum Strahlen zu bringen. Denn ich bin unvollständig, ja, so unvollständig. Ich brauche dich jetzt, ich brauche dich hier, denn ich bin... Im Morgengrauen stelle ich mir vor, wie du an meiner Türschwelle auf mich wartest. Aber es dauert nicht lange, bis mir klar wird, dass es nur ein Bild in meinem Kopf ist. In meinem Kopf. Halt. Warte, Mädchen, du bist meine Liebe, du bist mein Alkohol. Weißt du, dass ich dich vermisse? Wenn wir getrennt sind. Ich dachte, sie zweifeln an dir. Es war Schicksal, du und ich, es stand in den Sternen. Mädchen, du bist meine Einzige. Ich verspreche, dich nie allein zu lassen. Du bist meine Liebste und Freundin, ich bin ehrlich zu dir. Ich bin da, wenn du mich brauchst. Alles, was du willst, besorge ich dir, nenn es GBE. Der Mann, für den du alles tun würdest. Ich sorge mich nicht. Du verlässt mich nie. Baby, lass uns sofort dorthin fliegen, wo die Sonne scheint. Nur mit dir zu sein ist einfach unglaublich. In der Nacht... Sehe ich deine Liebe. Nachts, wenn du mich berührst, heilst du mich. Ohne dich zu sein, Baby, bringt mich um. Du bist alles, was ich suche. Zeig dir mein wahres Ich, denn ich bin unvollständig. Ich brauche dich. Sag das Wort und ich bin bei dir. Sein. Ich werde schreien. Ich werde deinen Namen rufen, immer und immer wieder, mit jeder Faser meines Seins und mit jedem Atemzug, den ich nehme, bis der Klang meiner Stimme die Grenzen dieser Welt überschreitet. Ich werde nicht eher ruhen, bis diese weiten, endlosen Himmel mich endlich hören und meine Worte bis in die fernsten Winkel des Kosmos getragen werden. Jedes Mal, wenn ich deinen Namen ausspreche, hallt er wieder in der Stille der Nacht, getragen vom Wind über die Berge und Tränen, bis das gesamte Fundament und Bedeutung deines Namens erfüllt ist. Ich schreie ihn hinaus in die Dunkelheit, in der Hoffnung, dass das Licht der Sterne meine Botschaft empfängt und sie zu dir zurückbringt, egal wie weit du auch entfernt bist. Es ist ein Versprechen, das ich dem Universum gegeben habe, dass dein Name niemals vergessen wird, solange ich lebe und solange diese Himmel über uns wohnen. Ich werde rufen, bis die Wolken aufbrechen, bis der Donner meine Stimme verstärkt und bis das Echo deines Namens als ewiger Gesang zwischen den Sternen verweilt,
denn mein Verlangen, gehört zu werden, kennt keine Grenzen und keine Erschöpfung. Ich werde deinen Namen rufen, bis die Ewigkeit selbst antwortet. Okay, wir sind jetzt nach dem Soundcheck. Jetzt ist es sehr ruhig. Es ist tatsächlich sehr schwierig, sich daran zu gewöhnen. Aber was ich wirklich über diesen Lautsprecher denke und was ich wirklich schätze, ist, dass er sehr laut ist und die Stimmen klar sind. Die Stimmen sind allerdings nur dann klar, wenn man die Höhen, also die hohen Frequenzen, auf 100% dreht. Wenn sie niedriger sind, ist es meiner Meinung nach einfach schlecht. Aber natürlich ist das nur meine Meinung, eine subjektive Meinung. Was die Tiefen und Mitten angeht, ist es ziemlich schön. Ich meine, ziemlich schön. Es ist wirklich schön. Und insgesamt weiß ich nicht, was ich sagen soll, denn es ist Marshall. Marshall erschafft immer Meisterwerke. Meisterwerke natürlich. Auf Wiedersehen.